الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं। Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Hazur Aktas. Hazur sagt, der verheißene Messias, Wassalam, sagt, dass die Fürbitte an Allah für das richtige Dua auch von Allah verlangt werden muss und erfleht werden muss. Also sagt, der verheißene Messias sagt, was ist der Unterschied zwischen Salat und dem Dua, dass man sonst das Gebet ist letztlich der Kopf der ganzen der Ibadat, des Gedenkens an Allah. Und der verheißene Messias sagt, Namaz ist das, wodurch diese Welt und das Jenseits sich verbessert. Und derjenige Mensch, der das Gebet verrichtet, wird geschützt bleiben vor allen Unannehmlichkeiten, Schwierigkeiten im Diesseits und im Jenseits. Und ein solches Gebet zu verrichten, liegt nicht in der Hand eines Menschen allein. Das ist das Gebet, was einen Menschen von Schamlosigkeit und von Unfrieden schützt. Das ist nicht in der eigenen Macht, das Gebet so in der Form zu verrichten. Diese Form des Gebets kann nur erlangt werden, wenn Allah seine Unterstützung dem Menschen zukommen lässt. Und Hazur sagt, das Gebet, das den Menschen vor Schamlosigkeit und dem Unfrieden schützt, muss von Allah gesegnet sein. Und all diese Dinge lenken unsere Aufmerksamkeit nur darauf, dass unsere Duas und unsere Gebete, unsere regelmäßigen Pflichtgebete sind ganz speziell, und wir lernen, mit welcher Praxis, mit welcher Kontinuierlichkeit und mit welcher Art und Weise wir diese Gebete verrichten sollen und was uns dabei klar werden soll. Also sagt diese Gebete, diese Duas, wie werden diese von Allah erhört? Wie kann man die auf dem Niveau heben, dass Allah diese erhört? Wenn wir das verstehen und der Mensch sich darüber im Klaren ist und realisiert, dass das Gebet der Sinn des Lebens und der Sinn der Schöpfung ist. Und nur durch das Erlangen dieses Sinns, dieser Schöpfung, er dieses Leben und auch das Leben im Jenseits zurechtrücken kann. Also sagt, so wie der verheißene Messias, es uns erklärt hat,
dass auch für das Dua muss man das Gebet machen, das Allah einem ermöglicht, besser zu beten. Und das ist und die richtige Umsetzung dieses Sinnes der Schöpfung ist nur möglich, wenn Allah einen unterstützt. Also sagt, wir können nur durch unsere Bestrebungen niemals den wahren Zweck unserer Schöpfung verstehen und demnach leben. In der ersten Sura des Koran hat Allah uns dieses Gebet gelehrt und uns 5 Pflichtgebete, Sunnas und Nawafil auferlegt. Und jedes Mal sollen wir Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in sprechen. O Allah, wir beten dich an, wir möchten, dass wir dir dienen, aber solange du uns nicht hilfst und du nicht uns unterstützt, können wir das nicht schaffen. Also mit dieser tiefe Wunsch eines rechtgeleiteten Menschen aus der Tiefe seiner Seele, wenn dieser Wunsch vor Allah vorgetragen wird, dann ermöglicht Allah das einem, demnach zu leben. Und dann ist es auch das Wohlgefallen Allahs, dass er seinen gläubigen Menschen in dem speziellen Monat Ramadan seine Nähe zeigt und verspricht, ich habe in diesem Monat den Satan in Ketten gelegt. Und Allah verspricht, ich bin bereit, zur Hilfe zu eilen, zu jedem Menschen, der aus Reinheit und Demut zu mir kommt. Und der einen vollkommenen Glauben auf mich hat, sagt Allah, und seinen Befehlen gehorcht. Also da sagt Allah, dass dieser Mensch es verspricht, ein herausragender Mensch zu werden und von da an nur Allah zu preisen und zu lobpreisen und zu huldigen. Und Allah sagt, ich erhöre von solchen Menschen die Gebete. Wenn dann Schwächen bleiben, sagt er so, dann sind es Schwächen von den Menschen. Allahs Versprechen ist vollkommen und dort ist keine Unvollkommenheit zu finden. Und so hat Allah in diesem Zeitalter seinen erleuchteten Menschen zu uns geschickt, der als Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu uns gekommen ist und nochmal die Bindung zwischen uns und Allah gestärkt hat. Damit wir zu denjenigen gehören, die Allahs Nähe und Wohlgefallen erlangen. Also sagt, ich möchte hier einige Erklärungen des Verses Messias hier darlegen, auf der Grundlage von Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, mit der tiefen Grundlage und mit der herausragenden Detailschärfe der Verse Messias uns Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in erklärt hat, wenn wir das Teil unseres Lebens machen und verstehen und realisieren können, was damit gemeint ist. Dann sagt Hazur, dann können wir ganz große Schritte erreichen, möge Allah uns zu denjenigen machen. Dann können wir diejenigen sein, die das Recht Allahs, dass er angebetet wird, erfüllen. Natürlich kann dies nur umgesetzt werden, wenn wir in unserem Gebet ein Niveau erreichen, das sehr hoch ist und von Allah erflehen, dass er uns dabei unterstützt. Wenn wir das umsetzen, nur dann können wir zu denjenigen zählen, die Abderrahman, die Menschen des Barmherzigen sind. Wenn wir unseren Glauben so stark dann auch festigen können auf dieser Grundlage, was Allah von uns auch verlangt und das von einem Mu'min erwartet werden kann. Der Vers des Messias erklärt
in seinem umfassenden Wissen, इस खजाने के मैं से चंद जवाहर पेश करूंगा। dass dieser Schatz, Hazur sagt, ich möchte aus diesem Schatz einige Juwelen euch vortragen, आप फरमाते die der verheißene Messias Islam uns in seiner Literatur dargelassen hat. हैं का नाबुदो को Der verheißene Messias Islam sagt, Allah hat mit dem Satz Iyaka na'budu भीख मांगने से भी पहले mit Iyaka nasta'in verbunden und Iyaka na'budu davor gelegt. Das heißt, इशारा है, bevor गोया कि बंदा Allah अदा करता है। um etwas erfleht wird vorher Allahs Großartigkeit dargelegt. तेरा शुक्र अदा करता Da sagt der Mensch, O mein Angebeteter, खास ich अमल मेरी Ich bedanke mich और जो तेरी इस für all die Umsetzung meiner Wünsche, meiner Bestrebungen, die du mit deiner Gnade und deiner Barmherzigkeit erhört hast. फिर मैं तुझसे Mit dieser Aufrichtigkeit von mir, bevor ich diese gezeigt habe, hast du mir all das geschenkt. Und उन मकासद के हासिल jede Erlösung, jede Kraft, jeden Erfolg und alle Ziele, die möglich sind, die erflehe ich von dir, die nur durch das Wünschen und durch das Fürbitten einem Menschen zugerechnet werden, zuteil werden können. Und du bist derjenige, der diese Gebete auf vollkommene Art und Weise erhören kann. तो ये Derjenige Mensch, der Allah Dankbarkeit zeigt, और हकीकी अब बनने की तरफ पहला कदम। dann ist sein Gebet der erste Schritt एक बंदा इदराक zu Allah und zum Erreichen von Allahs Wohlgefallen. Wenn ein Mensch darüber sein Bewusstsein erlangt, dass dieser Schritt vollkommen getan ist, dann entwickelt man sich weiter und der Mensch sagt zu Gott, zu seinem Allah, O Allah, du hast diese verschiedenen Stufen, diese einzelnen Stufen, der wahrhaftige Mensch Allahs zu werden, die hast du gelegt. Ich möchte die nächste Stufe erreichen. Ich möchte meine Spiritualität und meine weltliche Erfolge von dir erbitten. बस मेरी मदद फरमा Aber all das kann nicht geschehen, ohne dass du mir beistehst und mich unterstützt. और तरक्की O Allah, unterstütze mich, und dann natürlich, sagt Hazur, öffnet Allah auch seine Tore der Barmherzigkeit und der Erfolg wird sichtbar. उनके शुक्रगुजार बनोगे Allah hat uns तो फिर इबादत की तरफ भी letztlich die Früchte seiner Gnade und seiner Barmherzigkeit gegeben, und wenn wir diese erkennen und seine Nähe suchen, dann bekommen wir हमें इया का नाम die nächste Stufe auch geschenkt. दुआ करनी चाहिए। फिर आप Und das vor unseren Augen haltend ist es notwendig, dass wir Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in अल्लाह ताला ने immer wieder lesen. फरमाते हैं कि और इन आयात Warum hat Allah zu diesem Gebet uns aufgerufen? जो तुझे दी जाती Der Verse Messias sagt, in diesen Versen ist die Dankbarkeit, के साथ दुआ करने die Art und Weise der Dankbarkeit gezeigt, wie der Mensch seine Wünsche Allah gegenüber äußern kann und auch seine Dankbarkeit ihm gegenüber zeigen kann, damit wir zu denjenigen gehören, die kontinuierlich dankbar sind und zu den wahrhaftigen Menschen Allahs zählen und entsprechend der Kräfte jedes Menschen उम्मीद रखकर हमेशा सवाल दुआ आजिज़ी और हमद करते हुए अपने आप Und को अल्लाह wir के सामने unser gesamtes Leben auf Allah widmen und sagen, und in Ehrfurcht vor Gott अपने आप को अल्लाह ताला als so ein Kind in der Form eines solchen Kindes, der im Schoß einer Hebamme ist, uns verstehen und von der ganzen Schöpfung auf der ganzen Welt alle einen Tod einkaufen, dass wir uns davon trennen. याद रखना चाहिए ये तरगीब दी है शुक्र करने Also sagt, wir müssen इंसान uns vor Augen halten, dass सब्र
der Mensch die Dankbarkeit zeigen soll, की तरगीब दी है। Geduld, das Gebet, dazu wurde aufgerufen, मुस्तकिल मिजाजी से दुआ damit मुस्तकिल शुक्र करने वाले damit ihr auf Grundlage dieser Geduldsamkeit, die ihr zeigt, und der Dankbarkeit und einer Kontinuierlichkeit zu denjenigen gehört, die Allah, die zum Schluss zu den Rechtschaffenen von Allah zählen. आजी और हमद करते हुए अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू के सामने डालने की Es ist stets notwendig, in Gottesfurcht तो मालिक unter Allah sich unterwürfig zu fühlen, Allah zum Allmächtigen zu zählen und zu erkennen. Und das muss das Ziel eines jeden menschlichen Lebens sein. इसी तरह Und der Mensch muss sich vor Allah niederwerfen und sagen, ich bin nichts. अल्लाह ताला से ताल्लुक के मुकाबले में ला ताल्लुकी हासिल कर Und im Vergleich zu allen weltlichen Beziehungen und Bindungen, Allahs, die Bindung und die enge Beziehung zu Allah immer hochzuhalten und stärker zu halten. Nie wird es dann dazu kommen, तब ही nie werdet ihr dann irgendwie कि dazu verleitet werden, auf die eigene Kraft, auf die eigene Macht, auf die eigenen Möglichkeiten in dieser Welt stolz zu sein, sondern stets alle Wünsche vor Allah zu legen und Allah um alles zu bitten. Der Mensch, der betet, muss seine Schwächen ganz besonders kennen. Nur dann kann er Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sagen. और एतराफ़ करने की तरगीब दिलाई So ist in diesen Versen diese Thematik ganz besonders herauskristallisiert worden. Wir sind sehr schwach, O Allah. हम तेरी रज़ा की राहों Und ohne deine Möglichkeiten und Unterstützung und Hilfe können wir nicht den wahren Weg, den Pfad der Rechtschaffenheit finden. जलन के Wir bewegen uns nur mit deiner Unterstützung und Hilfe अपने बच्चों की मौत und mit einem inbrünstigen Feuer, wie eine Frau, die beim Tod ihres kleinen Säuglings innerlich brennt, so wie diese Mutter brennen wir für dein Wohlgefallen und deine Nähe. कि एक जलन और दर्द और तड़प होनी चाहिए तुम्हारे दिल में अल्लाह ताला को Also das erste war, dass उसकी मिसाल दी es ist notwendig, in dem Herzen eine inbrünstige Quelle von einem Feuer, einem Engagement zu haben, Allahs Nähe und Wohlgefallen zu erlangen. Oder es kann ein Liebhaber sein, der das, was er liebt, in dessen Liebe के पेचीदा होने innerlich ein ganz besonderes Gefühl empfindet. करने की और मुनकसिर उल मिजाज Also sagt, man muss darauf vertrauen, dass Allah einem beisteht und unterstützt und seine Hilfe zeigt. Und Allah sagt, oh meine Menschen, zählt euch zu den Gestorbenen, zu den Vergangenen. Und ना कोई बूढ़ा er fleht jedes Mal von mir meine Hilfe. Kein Junger soll auf seine Kraft vertrauen oder ein Älterer auf seinen Gehstock. Weder soll ein Fakir oder ein Weiser auf seine Weisheit vertrauen, अपनी दुआओं oder soll ein Empfänger von Offenbarungen stolz sein darauf, was er als Offenbarung bekommen hat, denn Allah hat die Macht, jeden zu seinen besonderen Menschen einzunehmen und jeden auch fallen zu lassen. Und dieses Zeichen, so schreibt es der Verheißene Messias, Islam, ist das Zeichen zum Nafse Mara, zu der schlechten Seele. का शर बहुत बढ़ गया है Es ist दसे हुए को wie eine Form, wo das Schlechte Überhand gewonnen hat. या वो Und du siehst, dass es Gift verteilt. Oder es ist wie ein Löwe. Wenn er angreift, dann tritt er nicht zurück. सिवाय इस खुदा Keine जो शैतानों को हलाक करता
keine Kraft, keine Macht ist in der Lage, ist im Vergleich zu dem, was Allahs Möglichkeiten sind und wie er den Satan bändigen kann. Wenn wir dieses Dua machen, dann haben wir auch, und dann soll der Mensch auch diese Überzeugung in sich tragen, dass das Nafs-e Ammara, dass die belastete, schlechte Seele, dass wir uns davor schützen müssen. Kein Mensch kann mit seiner eigenen Kraft vor der Macht dieser Seele letztlich, dieses Teils der Seele geschützt und gefeit bleiben. Natürlich ist es Allah, der durch seine Allmacht die Menschen vor den falschen Versprechen des Satans schützt. Und wenn ein Mensch aufsteht und von Allah erfleht, O Allah, du bist derjenige, der heute mich vor dem Satan schützen kann. Die Menschen oder die kontinuierlich von Allah etwas erflehen, die können nicht ohne die Unterstützung Allahs dann mehr leben. Und im Koran wird ein Beispiel gegeben von Hazrat Yusuf, wo er Allah darum gebeten hat, dass er vor seinem Nafs-e Ammara, vor der schlechten Seele, sich geschützt und gefeit bleibt. Also da hat ein Vers aus der Surah Yusuf vorgetragen: Ich erkläre meine Seele nicht so heilig, also gefeit vor den weltlichen Dingen. Und O Allah, du bist derjenige, mein Allah ist derjenige, der gnädig ist und immer wieder verzeiht. Das ist das Gebet, was mit dem Gebet Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sehr eng beisammen steht. Und wenn diejenigen Menschen, die Allah so nahe stehen, diese Gebete an Allah richten, wie oft müssen wir dann diese Gebete sprechen, damit wir vor all dem Unheil gefeit bleiben? Und der Vers Messias schreibt, ich schreibe für diejenigen, die nicht auf die Melodien von Instrumenten vertrauen, sondern dem heiligen Koran. Und die wahre Erlösung ist die, dass Allah einem Menschen ein Gebet lehrt, das den Menschen die Rechtleitung zeigt. Und dass der Mensch vor Allah inbrünstig betet und sagt, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Also Iyyaka na'budu in einer Situation, wo wir gefüllt sind von der Angst, auch vom Satan eingenommen zu werden. Und wir sind so wie das Wasser einer Flut oder eines denjenigen, der nachts Gehölz, trockenes Holz im Wald sammelt. Es ist Iyyaka na'budu. Also wenn Allah unsere Rechtschaffenheit annimmt, und da drin ist natürlich auch ein Versprechen Allahs, nach Iyyaka na'budu heißt das nämlich Iyyaka nasta'in, wenn ein Zustand entsteht, wo der Mensch sich selbst als nichts erkennt und dann Iyyaka nasta'in sagt, dann kommt Allah ihm und steht ihm bei. Also zu dir allein flehen wir um Hilfe. Und der Koran sagt, im Koran heißt es, sagt danach, von dir allein flehen wir die Hilfe, die du geben kannst. Und im Vertrauen darauf, dass du unser spirituelles Niveau erhöhen kannst,
und dass du durch deine Gnade unser Herz reinigen kannst. Deswegen möchten wir diejenigen sein, die बस ये दुआ रूहानियत में तरक्की die bis zum Ende standhaft sind, ज़ौक़ und और खालिस होकर dieses Dua आगे झुकने ist ईमान में तरक्की का बायस das Dua, was wir इस बात lesen sollen und rezitieren sollen immer wieder und was dazu führt, dass Allah uns die Möglichkeit gibt, immer wieder vor ihm uns niederzuwerfen. मुस्लिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फिर अल्लाह Was ताला ist के अल्फाज इय्याका नाबुदु में एक और इशारा है der Vers des Messias, Islam sagt, वो ये Iyyaka na'budu, darin liegt ein ganz besonderes Zeichen. Und das ist, कि वो उसकी इताअत dass Allah seine Menschen dazu auffordert, और इताअत dass sie हर वक्त लब्बैक im Folgeleisten seiner Befehle गोया कि ये बंदे immer Labbaik sagen und sagen, wir gehorchen dir, इताअत करने obwohl die Menschen sagen, और तेरी wir haben viele Anstrengungen unternommen, um dein Wohlgefallen zu erlangen. Wir haben keine Schwäche versucht zu lassen, aber trotzdem erflehen wir deine Hilfe und suchen Zuflucht bei dir, O Allah. Und wir möchten denjenigen Weg einschlagen, der dein Wohlgefallen uns ermöglicht. ये सोच Und और दुआ O Allah, mach uns zu denjenigen Menschen, die deinen Befehlen gehorchen. Und अहकामात das ist das Gebet letztlich, was die Menschen auch an Allah richten müssen, um kontinuierlich seine Nähe zu erlangen. जैसे कि हदीस में आया Also sagt, nach einem Gebet bis zum nächsten Gebet hat man ein Gefühl, dass das nächste Gebet jetzt ansteht. Und nach einem Jumma überlegt der Rechtgeleitete, wie er das nächste Jumma richtig machen wird. Oder nach einem Ramadan, den nächsten Monat Ramadan. Und um eine stetige Verbesserung zu haben. बात की वजाहत फरमाते हुए Natürlich schließt das auch die Verbesserung der moralischen Qualitäten mit ein. और अपनी जमात के लिए भी है Und natürlich muss dieses Gebet auch für die Familie, für die Gemeinschaft und für seine Nachkommen gebetet werden. Und von Allah muss all das erfleht werden, damit all diejenigen, और अल्लाह ताला के फजलों को जज्ब करने वाले all diejenigen Bäche in dieselbe Richtung fließen und Allahs Hilfe मुस्लिम अलैहिस्सलाम empfangen können und auch die gegenseitigen Rechte einhalten. और वो ये Der Vers des Messias Islam sagt, hier ist auch ein Zeichen für etwas anderes, dass der Mensch, der sagt, O Allah, ich habe के सिवा जो कुछ भी है इस Ich habe dich für meine Anbetung auserwählt und alles, was außer dir ist, चीज की इबादत davon habe ich dich hervorgehoben daraus. मानने वालों में से Ich bete nichts anderes an außer dich und wir sind diejenigen, die सीगा dich als einzigartig erkennen. माया है Mal ghair, हम कह के sagt er so, das ist aus dem Vers des Heiligen Koran, तो इसलिए हम dass wir sagen, कि ये दुआ in der Form wir, bedeutet das, वाले की अपनी जात के लिए das ist ein Gebet für alle Brüder, nicht nur für denjenigen, der selbst das Gebet verrichtet. इत्तेहाद और दोस्ती की तरगीब दी है Und damit hat Allah den Muslimen eine gegenseitige Freundschaft, eine Brüderlichkeit gelehrt. कि वो अपनी जात की खैर Jeder rechtschaffene Mensch muss dazu bestrebt sein, auch für दुआ पढ़ रहा हो इंसान sich selbst दूसरे का हक in eine insbrünstige अगर मैंने Tiefe des Gebets zu bringen für die Gebete, die er für andere spricht, so wie er das für sich selber auch sprechen würde. या अपनी रूहानी तरक्की के लिए तो साथ ही मैं Also sagt jeder Mensch, natürlich bittet Allah darum, dass er selbst, dass seine Gebete für ihn erhört werden, aber es darf nicht passieren, dass die anderen Brüder ausgelassen werden. Wenn das passiert, dann entsteht eine जैसा कि वो अपनी जात schöne Gesellschaft. अपने आप को मुशक्कत में डालता है Der Vers des Messias sagt, der Mensch soll sich in eine Schwierigkeit bringen für diese Gebete,
diese tiefe Inbrünstigkeit zeigen, so wie er das für seine eigenen Gebete tun würde, wenn er für andere Menschen, für andere Brüder betet. ऐसा ही एहतमाम करे, Und derjenige, also dieser Bruder von ihm, अपने लिए बेचैन और मुस्तरब होता है, für die Erhörung dieser Gebete soll er कोई फर्क न रखे। aufgeregt sein, so wie er für seine eigenen Gebete aufgeregt ist. Und zwischen sich selber und seinem Bruder darf er nicht unterscheiden und Unterschiede machen. भाइयों Allah sagt ganz eindeutig zur Rechtsleitung, की तरह दुआ die Geliebten und die Brüder, या का नाबुद व या का नस्तईन में जब जमा किया गया है, wenn ihr sie beschenkt, beschenkt sie mit Gebeten, mit Fürbitten an Allah. Also फरमाया das ist ein Gebet, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zu dir allein dienen wir und zu dir allein flehen wir um Hilfe. Das ist ein Gebet, इरादों में अपने erhöht, verbreitert den Horizont eures Gebetes भाइयों und और बेटों की तरह बन जाओ। holt eine Komponente der Liebe in eure Gebete für die Brüder und werdet so wie Väter zu Kindern und Brüder zu Brüdern. से काम लेते हैं, क्योंकि बगैर तदबीर के दुआ कोई चीज़ नहीं और बगैर दुआ Der Rechtgeleitete nutzt nicht nur Dua, sondern auch das Tadbir. को वहाँ मिला देना इस्लाम है। Beide zusammen इसी वास्ते मैंने कहा है कि गुनाह और गफलत heißt Islam. तदबीर करे जो तदबीर का हक है। Also Anstrengung und Gebet zusammengenommen इसी वास्ते heißt, ist der Islam und jeder Mensch soll das Gebet so verrichten, wie es das Gebet ihm auferlegt und verpflichtet. या का नाबुदो Und इसी असल um dem Gebet auch entsprechenden Respekt zu zollen. Und mit den Worten Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sehen wir diese besondere Anstrengung und Inbrünstigkeit, die der Mensch fühlen und umsetzen muss, साथ ही दुआ के पहलू को न छोड़ दे, dass der Mensch बल्कि तदबीर के साथ ही dieses Gefühl in sich entwickelt, aber auch Dua macht, das Gebet wirklich an Allah richtet. दिल में गुजरता है कि मैं क्या चीज़ हूँ जो अल्लाह ताला की इबादत करूँ। Wenn ein Mensch sagt, zu dir allein flehen wir, कहता है इया का नस्तईन, von dir allein erflehen wir die Hilfe, dann sagt ये एक नाजुक entsprechend dessen ergänzend auch Hilfe erwarten wir von dir. फरमाया कि मोमिन तदबीर और दुआ दोनों से काम लेता है, पूरी तदबीर करता Der Vers Messias Islam sagt, der Momin nutzt die Anstrengung und vollständige Umsetzung entsprechend seiner Möglichkeiten und bittet dann Allah um Unterstützung. है। जो शख्स अपने कोआ से काम नहीं लेता वो ना सिर्फ अपने कोआ को ज़ाया करता है, Derjenige Mensch, उनकी बेहरुम की der nicht seine गुनाह करता है। Gebete nutzt, पूरी तदबीर अगर नहीं करते er ist derjenige, der nicht nur seine Fähigkeiten verschwendet, wenn einer nämlich nicht कि ये भी गुनाह vollständig mit Ernsthaftigkeit etwas umsetzt und nur erwartet, dass er mit Dua alles erreicht, das ist eine Sünde. इसको Natürlich hat ein Mensch in seinem tieferen Innern ein Gefühl der rechtschaffenen Taten, aber es bedarf stets der Hilfe Allahs. Und deswegen gibt es in jedem Gebet, in jeder Rakat des Gebets 5-mal am Tag dieses Gebet, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, तदाबीर जिद्दोजहद से काम लें, dass wir Allahs gedenken und dass wir auch von ihm Hilfe erwarten. और जिद्दोजहद नहीं करता वो बहरियाब नहीं होता। Allah sagt, der ist derjenige, der जिद्दोजहद ना करे, zwar Dua macht, das Gebet verrichtet, aber nicht seine Anstrengung unternimmt. अगर बीज बोकर सिर्फ Der kann nicht viel erwarten. Das ist so, als ob jemand einen Samen sät und anschließend nicht sich darum kümmert. Dann wird er nie die Früchte davon ernten. पानी देना भी ज़रूरी है, Nachdem ein Samen gesät worden ist, ist es notwendig, dort auch भी ज़रूरी है। die Kräuter, die anderen, कुदरत हर जगह पर die Sicherheit der Pflanze zu gewähren, हमने फरमाया कि genug zu bewässern und auch zu düngen. किसी और मज़हब ने बयान नहीं फरमाया। Das ist फिर आप इस der falsche Messias Islam sagt, so wie der Islam diese Thematik beleuchtet und gelehrt hat, so hat es keine andere Religion getan. Dieses Dua soll mit Kontinuierlichkeit
gesprochen werden, दुआ की कबूलियत की भी एक घड़ी है। weil wir nicht wissen, wann das Gebet erhört werden wird. Es gibt bestimmte Zeitpunkte im Leben, wo das Gebet erhört wird. रब के आगे इंकिसार से दुआ करते Allah sagt, कि शायद कोई wenn derjenige Mensch Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sagt, अल्लाह खुद मददगार हो जाता है। also dir allein dienen wir und zu dir allein flehen wir um Hilfe, dann kommt Allah von selbst und unterstützt ihn in seinen Bemühungen. और जगह फरमाते Es ist die Aufgabe des Menschen, immer weiter von Allah seine Hilfe zu erflehen. हैं ताला ही को हासिल है। और Das, इस पर कुरान करीम ने जोर दिया है। चुनांचे फरमाया und die wahre Hilfe, dazu hat nur Allah das Recht. Dazu deswegen sagt, राजी और तकरार so schreibt das der verheißene Messias, Islam, der Koran, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, und उससे मुस्तकिल das ist ganz besonders zu verstehen. एक Und dieses Gebet muss immer und immer wieder wiederholt werden. साहब इतना नाम याद नहीं रहा मुझे, लेकिन बहरहाल लिखने वाले लिख Es ist eine Begebenheit, der Name des Gefährten des verheißenen Messias fällt Hasud jetzt gerade nicht ein, पढ़ रहे थे। dass er sah, dass der Gefährte seit 20, 25 Minuten stand und Nawafil शौक पैदा हुआ कि gelesen hat. क्योंकि हल्की सी आवाज भी उनकी आ रही थी। जब मैं करीब गया Und er ist in die Nähe hingegangen und hat gehört, er hörte schon von weitem, dass er was hörte. इया का नाबुदु व इया का नस्तईन पढ़ते चले गए। Und er hörte तो ये इरफान था। er hörte 15 Minuten lang ihn हज़रत मसीह nur Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sprechen. Das sind diejenigen Menschen, die die Nähe des verheißenen Messias erfahren haben, wie sie das in ihrem Leben als Praxis umgesetzt haben, dieses Gebet. फहम और इदराक है और ये इरफान है जो हर मोमिन को हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। Daher ist dieses Bewusstsein, सबूतियत का हक अदा होता है। diese Entwicklung, dieses Bewusstsein und das alles zu realisieren, das ist die Pflicht eines jeden rechtgeleiteten Menschen. Nur so kann हो सकता है der Pflicht, Allah in diesem Leben zu erkennen, कलाम entsprechender Respekt gezollt werden. इस बात पर दलालत करता है कि तमाम की तमाम सादत खुदाए रब्बुल आलमीन की सिफात की Allahs Wortwahl, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, für uns als in dem Gebet, ist ein eindeutiges Zeichen dafür, या dass die wahre Erlösung nur darin liegt, auch die Hilfe Allahs von ihm zu erflehen. Und wenn ein Mensch im Widerspruch सिफात का इदराक करते हुए dazu आपको उसके ein Gebet verrichtet, ढालने की कोशिश की भी जरूरत dann है, वरना तो ये दोहराना है ये तोते की तरह reicht es nicht aus. Es ist notwendig, sich entsprechend dieses Gebetes auch zu formen, wie Wachs, und es sich bewusst zu machen, nicht wie ein Papagei, der immer wieder einen auswendig gelernten Text wiederholt, aufzusagen. तो उससे जमात में अब भी हैं Und die Suhaba, die Gefährten des verheißenen Messias, Islam, haben फिर हज़रत das मसीह इस्लाम फरमाते in ihrem Leben sich bewusst gemacht, und auch heute gibt es Menschen in der Jamaat, die nach diesen Regeln leben. Der verheißene Messias Islam sagt, dass बड़ी रोक जो है रिया in der जो नेकियों को खाली für और तकब्बुर है जो बदतरीन in der Erhöhung der गुमराही है जो सादत की राहों से दूर der spirituellen Niveaus ताला ने अपने कमजोर stört uns फरमाते हुए Unwissenheit, und das ist ein Hindernis, जो खता का und आमादा हो सकता natürlich ein Ehrgeiz, eine falsche Form von Hochmut, की तरफ इशारा फरमाया बस उसने हुक्म दिया und es ist notwendig, वो कहा करें von all diesen Krankheiten रिया की बीमारी से निजात पाएं den Schutz Allahs zu verlangen, ता वो किबर dass, और गरूर से बच जाएं फिर dass die Menschen उसने एक vor Hochmut कहने und दिया ता वो vor falschen Gedanken und vor Unwissenheit gefeit und geschützt bleiben. इया का नाबुदो Und damit sie vor den falschen Wollüsten und Gelüsten, die zum Diesseits gehören, und zu den Leidenschaften, damit sie davon Abstand gewähren. इशारा करता है और उसका Und कलाम उसका Iyyaka nasta'in erklärt eine Integrität in seinem, und तलब की जाए Ihdinas Sirat, das nächste Wort, leite mich auf den geraden Weg. बस इन आयात का
ist das Gebet, dass wir von Allah erflehen, dass er uns den wahren Weg zeigt. Und Allahs Weg des guten Umgangs kann nicht erlangt werden, solange nicht die richtige Form und das richtige Niveau des Gebets erlangt worden ist. Und kein Diener kann so lange seinen Dienst verrichten, solange er nicht die wahren Komponenten, die wahren Ideale des Bediensteten versteht und in seinem Leben implementiert hat. Und der Vers Messias sagt, die Wahrhaftigkeit oder hinter jedem Gebet ist, dass Allahs Größe erkannt wird, dass wir in der Majestät seines Anscheins und dass wir entsprechend der Einsicht über seine Gnade und Barmherzigkeit ihn als zu allmächtig erkennen und sein Paradies anerkennen und unser Herz von den falschen Einflüssen des Satan befreien, dann haben wir das Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in richtig verstanden und können zu denjenigen Menschen zählen, die Abdur Rahman genannt werden. Was ist Ibadat? Was ist das Gebet? Also Allah hat in der ersten Sura, dem Koran, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in hineingelegt. Darin ist Ehrfurcht vor Gott, aber auch seine Huld, um ihn zu preisen. Und in beiden zusammen beide zusammen müssen vom Menschen umgesetzt werden. Und nur dann kann in dem Menschen ein Gefühl für das Gebet entwickelt werden. Und andersrum. Wenn er ein Gefühl hat, kann er sich darin dann steigern. Und diese Einsicht, diese hohe Form der Einsicht erlangen wir nur dann, wenn wir uns auf wahrhaftige Art und Weise in Ehrfurcht vor Gott ihm widmen. Der Vers Messias sagt, ist es ausreichend, Allah zu huldigen, indem wir sehr viele Niederwerfungen machen oder sehr viele Perlen in einer Schnur aufzählen? Die wahre Form der Huld Gottes ist ausschließlich, dass wir auf wahrhaftige Art und Weise von der Existenz Allahs überzeugt sind und uns für all diejenigen Früchte und Preise, die Allah uns in diesem Leben gegeben hat und all diejenigen Wohltaten, die er für uns getan hat, erkennen und uns dafür bedanken und unsere Liebe zu Allah in jeder Sekunde, in jedem Augenblick in unserem Herzen aufrechterhalten ist und für die Ehrfurcht und vor der Majestät Gottes stets erhalten bleibt und dass wir einen Schmerz für ihn empfinden und ohne ihn wir in unserem Herzen nie Zufriedenheit erlangen. Das ist ein Zustand, der als wahre Huld Gottes erkannt werden kann. Deswegen hat Allah uns dieses Gebet gelehrt, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Aber wer sind wir, dass wir wirklich die wahre Form der Anbetung umsetzen können? Diese wahre Form der Anbetung, die kann nur durch die Unterstützung Allahs erlangt werden. Es ist notwendig, dass wir Allahs Liebe in unserem Herzen haben und unser Herz und wir ihn zu erhaben über alles zählen
und dass der Sinn unseres Lebens nur das Erlangen der Nähe Gottes ist. इस तरह खड़ा करे कि गोया खुदा को देख रहा है और या ये कि खुदा उसे देख रहा है हर किस्म की Die कौनी और हर wahre Pflicht, wenn wir das Gebet verrichten, ist, dass wir von jeder Form von Götzendienst und Polytheismus uns entfernen और बार बार अपनी und von Allah erflehen in viele Formen, viele Duas und immer wieder seine Schwäche vor Allah legen, damit unsere Seele sich reinigt und damit wir eine wahre Bindung zu Allah schaffen. Und das ist der wahre Grund, warum wir beten, warum wir 5-mal am Tag das Gebet, das Salat, das Pflichtgebet verrichten. In Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in legt der Mensch seine Schwächen vor Allah und bittet ihn um seine Hilfe und Unterstützung. और उन इनामात को Und danach bittet der Mensch darum, dass Allah ihn ermöglicht, in den Fußstapfen der Propheten und der rechtgeleiteten Menschen zu treten. खुदा ताला से दुआ मांगी गई है कि उन Und das sind die, जिन्होंने तेरे रसूलों और नबियों का इनकार किया und और शोखी और शरारत से काम लिया dann gibt es natürlich auch das Gebet, O Allah, schütze uns auch vor denjenigen, die deine Propheten nicht erkannt haben und die diese Welt als ihre wahren Sinn oder Sinn des Lebens erkannt haben und das Jenseits vergessen haben. कि उसे गुनाह से नफरत हो Davor soll jeder Mensch, der das Gebet verrichtet, um Unterstützung bitten, dass Allah einen davor schützt und dass der Mensch davor gefeit bleibt. जैसे कि खुदा Also sagt, हिंदी है या का नाबुद nicht nur durch seine Anstrengung, sondern auch durch die Unterstützung Allahs wird इंसान की das einem in seinem Leben zuteil. उनसे पूरा काम लेकर फिर वो अंजाम को खुदा के स्पुर्द करता Und das, was Allah uns in diesem Leben gegeben und geschenkt hat, das sollen wir für uns vor Augen halten und Allah erkennen. है उस Und मैंने इससे काम ले लिया also sagt, या का नाबुदों के माने हैं wir als Menschen sollten uns vor Allah an Allah wenden. O Allah, die Möglichkeiten, die du mir gegeben hast, die habe ich ausgeschöpft. Die lege ich jetzt vor dir. Du weißt, was ich schaffe, was meine Möglichkeiten sind. Und jetzt, weil ich unfähig bin, mehr zu machen, unterstütze mich darin, dass ich noch mehr schaffe. Und so ein Mensch, der das nicht erkennt, wie kann er erfolgreich sein? वही मुत्तकी उसी की दुआएं फिर कबूल होती Also sagt, derjenige, der Dua von Allah erfleht तो फिर und seine Wünsche an ihn richtet, nur er wird diese auch erhört bekommen. दुआ भी करता है और फिर उसको कोई लग़ज़िश होती है Wenn er mit seinen Anstrengungen natürlich कोशिश भी हो और दुआ das Gebet auch verrichtet, dann wird er von Allah geschützt. कोई गुनाह से आज़ाद होता है Wenn es diese Bemühung gibt लगता है und das Gebet verrichtet wird, बचा लेता है dann ist man gefeit उससे पूरी कोशिश हो और vor der Sünde. Allah schützt einen vor einer Sünde, wenn vorher die Anstrengung auch unternommen worden ist, sich davon zu distanzieren. सिफात Dann schützt Allah einen auch vor den falschen Folgen, vor den schlechten Folgen. जानना चाहिए Und कि अल्लाह ताला के कुरान शरीफ ने दो नाम पेश किए der Vers Messias Islam erklärt, es ist अल हई के माने हैं फ़ाज़ im Koran gibt es 2 Namen für Koran, Al-Hayy, और अल dass Allah lebendig ist und andere lebendig machen kann, कहरी बात नहीं und Qayyum, dass er इन्हीं दो selbst vollständig erhalten und चाहता है कि उसकी इबादत की den anderen auch Stabilität geben kann. Hayy verlangt danach, dass क़य्यूम चाहता है er angebetet wird, so wie in Iyaka na'budu, und Al-Qayyum, die Eigenschaft Allahs, बस चाहे erfordert, dass wir von ihm Unterstützung या रूहानी मामलात तक erbitten und erflehen, ताला का seien es weltliche Dinge oder spirituelle. Es ist notwendig, als wahrhaftiger Mensch Allahs sich an Allah zu wenden, um die diesseitigen und die Früchte des Jenseits
auskosten zu können. और ये तलब ही जो है वो इस्तिआनत है मदद Und और जैसा कि मजमून से जाहिर है dieses, ये दुनियावी मामलात पर भी हावी है और रूहानी मामलात पर भी diese, जैसा कि मैंने शुरू में बयान किया था कि नमाज जो इबादत का मगज़ है diese Hilfe Allahs ist वजाहत फरमाते हुए mächtig über das Diesseits und das Jenseits. Und im Gebet इबादत ये है lesen wir das ja auch immer. निज़ाम के साथ Und der Vers Messias Islam sagt, dass die vollkommenste Art und Weise des Gebetes ist, सुन्नतों की दायरे dass der Anbetung und der Huldigung Allahs ist, dass wir unsere Fard und Sunnas 5-mal am Tag entsprechend der Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beten, है जो बंदे mit Freude und Kontinuität. इसके जरिए Das Gebet ist ein जाता है Vehikel, das den Menschen zu Allah bringt, और नमाज wo der Mensch, समरात यानी इसके फल जो हैं und dieses Vehikel ist ein Vehikel, was einen Menschen so weit bringt, wo er nicht नहीं किया जा सकता auf den Schultern eines Pferdes से जाहिर नहीं हो सकता kommen kann. लिखने से Es ist eine Distanz, die nicht और जिस शख्स ने durch Pfeile, die abgeschossen werden, हाथ और हकीकत abgesteckt werden kann. Und dessen Eigenschaften können nicht के पर्दों में in Schrift gefasst werden. से निजात Derjenige, der diesen दिन रोशन Geliebten erkannt hat, की माने der और उसका versteckt ist hinter dem Schleier der, जो शख्स नमाज des Versteckten, dessen Gesicht अल्लाह ताला da so ist so wie der Mensch. बंदे को Der Mensch, der sich im Gebet ihm niederwirft, हवाला है vor ihm werfen sich die Könige dieser Welt nieder. नमाज Und das ist auch eine Übersetzung von einem arabischen Text des Verheißenen Messias, Islam. Namaz ist die höchste Form der Huldigung Gottes und nähert den Menschen zu Allah. इसलिए कि उसका हक अदा नहीं Aber manche sagen, ihre Gebete werden nicht erhört, कि नमाज में weil nicht diese Anstrengung unternommen wurde. Viele Leute sagen, wir haben in unserem Gebet nicht den Zustand, den wir बाज़ लोग कहते eigentlich हैं कि नमाज erwarten und der dem entsprechen würde. Der Vers Messias Islam hat gesagt, viele Leute sagen, wir haben nicht diese innige Beziehung im Gebet zu Allah. Da sagt der Vers Messias Islam, der Mensch ist so wie ein Dieb, तेरे ही दामन को पंजा मारते हैं der muss umgewandelt werden zu einem rechtschaffenen Menschen. अल्लाह ताला से Und मांगते हैं मशगूल man muss erkennen, dass फरमाया जो der Mensch इस्तिगासे में von Allah seine Hilfe erflehen muss. ताकत पाते हैं जिससे Derjenige, der in dieser Anstrengung पेश करने के nicht schwach wird सिद्ध und kontinuierlich सच्चाई भी dem erhalten bleibt, बड़ी erhält eine Wahrhaftigkeit und और ये चोर einen Schmerz से पैदा होगा और ये चोर के Und- से पैदा होगा ये दर्द किस तरह पैदा होगा ये सच्चाई से आगे झुकना अल्लाह ताला und के किस तरह पैदा होगा dieses Gebet, dieser Schmerz, कि शैतान चोर wenn wir uns auf wahrhaftige Art und Weise vor Allah niederwerfen, तसव्वुर से पैदा dann müssen wir hinter Allah herrennen, so als ob wir ein Dieb wären. चला लाना चाहता है इस तसव्वुर से रूह चिल्लाकर बोल उठेगी ईया का नाबुदु Und जैसा कि पहले मैंने मिसाल dann steht unsere Seele wacht auf und sagt, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Und die Suhaba, die Gefährten des verheißenen Messias, haben wir ja bereits genannt, sagt er, wie sie das in ihrem Gebet implementiert haben. अपने नमाजों में ईया का नाबुदु व ईया का नस्तईन का तकरार An einer anderen Stelle ईया का नस्तईन in dem Gebet, फजल और गुमशुदा Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in immer wieder zu rezitieren, ist पहले भी notwendig, weil es Allahs, बार का तकरार जो है die vergessene Hilfe Allahs reaktiviert und immer wieder das zu wiederholen, बातें हैं कि गुमशुदा मता को वापस लाता है जो इंसान से सामान खोया गया है lenkt unsere Aufmerksamkeit zu Allah und
dazu, ihn zu preisen und zu huldigen. अल्लाह ताला हमें हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के बयान फरमूदा इन शाहपारों Möge Allah uns zu denjenigen machen, die entsprechend dieser Erklärungen des Verses Messias Islam leben können, und mögen wir zu denjenigen Menschen zählen, die in jedem Augenblick Allahs Nähe spüren und die Allah stets von sich durch sich seine Allmacht geschützt hält. Also sagt, legen Sie bitte in den letzten Tagen des Ramadan ganz besonders. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر